Happy Birthday to me Happy Birthday to me Ich kann es selbst kaum glauben, heute vor einem Jahr habe ich mein erstes Video hochgeladen. Der Playmovie zählt zu meinem Erstaunen zu den beliebtesten Videos auf meinem Kanal. Ich hatte ihn schon einige Zeit vor dem Uploaddatum erstellt und vor einem Jahr das Verlangen gespürt, diesen an die Öffentlichkeit zu bringen. Mit dem Upload dann war der Kanal Green World Facts TV geboren. In den nächsten Wochen folgten weitere Videos und ich darf mit Stolz behaupten, dass diese immer besser werden und wurden. Gerne könnt ihr mir Anregungen und Probleme melden. Dieses Jahr hätte ich allerdings ohne ganz bestimmte Personen nicht geschafft. Und damit meine ich euch, liebe Community. Ich startete den Kanal, um in erster Linie zu informieren und nicht wegen des Profits. Mir war es egal, wie viele Abonnenten ich habe. Aber zu sehen, dass es Leute gibt, denen meine Videos gefallen, war und ist wunderbar. Nach einem Jahr sind wir auf 38 Abonnenten angewachsen. Das klingt erst einmal nicht sehr viel. Für mich sind es aber schon eine ganze Menge. Ich frage mich, ob wir diese Zahl im nächsten Jahr verdoppeln oder gar verdreifachen können. Was glaubt ihr, stimmt oben ab? Ein weiterer Schritt dieses Kanals war der Beitritt in die Fair World Community. Ein Zusammenschluss von Jugendlichen aus Deutschland, der Schweiz und Österreich. Auch dort bin ich für das Sprechen der Videos verantwortlich. Auch wenn mein Kanal heute einjähriges Bestehen feiert, möchte ich euch etwas zurückgeben. Da ich mir geschworen habe, YouTube aus Spaß zu machen und nicht wegen des Profits, sind Videos das einzige, was ich euch geben kann. Deshalb gibt es in meinem Geburtstagsmonat gleich drei Videos. Ich möchte noch einmal betonen, dass alle Einnahmen aus YouTube ausschließlich für die Verbesserung dieses Kanals und als Spende für Naturschutzorganisationen verwendet werden. Wenn du jetzt noch kein Abonnent dieses Kanals bist, kannst du das kostenlos nachholen und damit mich und meinen Kanal unterstützen. Ich freue mich auf dich.